3, 2, 1. Moin Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute kleines, ich zeige euch heute mal mein Motorrad. Ja, ziemlich original. Hat nur ein paar Sachen verändert. Zum Beispiel sind keine Luftreifen mehr, wie es aus dem Werk kommt, sondern ist Moskogummi drin. Moskogummi Soft bei beiden Reifen. Alles eine Enduro, wie man es ja sehen kann. Ja, das ist mein Transponder für das Rennen. Schon ein bisschen dreckig, weil ich bin schon ein paar Runden vorher gefahren. Ein bisschen einfahren, wie immer vorm Training. Ja, ziemlich schon ein bisschen demoliert, geht aber noch. Das sind nur, ja, bin ich ins Steinfeld hingeflogen. Hier. Dann, ja, da unten auch noch ein paar Dellen. Hier habe ich mir gleich mal hier einen Kühler verdellt. Hier ist so eine schöne Sache, falls man es sehen kann, hier zur Verstärkung, dass sowas nicht nochmal passiert. Alles eine Zweitakter, Husqvarna 150er. Ja, Umlenkung, leider keine Bremsen, aber naja, die fahren sich, also das ganze Motorrad fährt sich schön. Kann man nichts meckern, haben sie schön gemacht. Alles Einspritzung, kein Kickstarter mehr, nur noch E-Starter. Das ist so ein bisschen, aber ja, geht. Wir machen noch einen kleinen Soundcheck und dann fahren wir noch ein paar Runden. Ja, mein Helm, die stört. Fragt mich warum. Ich bin hier wieder in meiner Trainingsstätte. Ja, ist cool das Bike. Ja, Michelin-Reifen noch, kann man noch sagen. Und ja, fährt sich wunderbar. Diese Umlenkung, butterweich. Also du spürst fast gar nichts, aber manche schon. Kommt darauf an, wie man fährt. Ja. Boah, ja, alles in der Enduro, wie gesagt. Hebelschützer habe ich mir, ja, das ist ein bisschen neu. Die haben wir gleich vom Händler drauf gekriegt. Vom Werk kommen die nicht so. Pro-Taper-Lenker, finde ich super. Wollte ich immer mal haben. Ja, insgesamt ein cooles Motorrad. Ja, finde ich super. Gut, machen wir mal einen Bike-Check. Machen wir es mal an. Soundcheck meine ich. Tut mir leid. Und ja, also ziemlich laut, aber geiler Sound. Also wer jeder eine Zweitakter fährt, der muss diesen Sound lieben. Gut, nehme ich mal meinen Helm, weil da keine Tücher hier drin sind, aber naja, jetzt mal auf. Ich will jetzt auch zumachen, weil sonst ist es doof. Gut. Bringen wir uns mal drauf, das geile Ding hier. Kann man noch umpositionieren. Ist ja auch passiert vom Vorn. Und los geht's. Wegen der Konzentration, weil ich will mich ja nicht hinlegen. Ja. Nichts, Haut an und falls ihr noch mehr von so einem Content haben wollt, abonniert und liked das Video. Und ja, bis dann.
Falls ihr es gemerkt habt, habe mich kurz verschalten. Und ja, ich hoffe, ich kann euch mal ein bisschen das Motorrad zeigen. Ich hoffe, ihr fandet es cool. Und ja, ich fahre jetzt noch ein paar Runden, mache noch ein paar Videos und dann tue ich mal ein paar Clips reinschneiden. Ja, genießt und abonniert und liked das Video nochmal. Ja, bis gleich. So, kurzer Cut. Jetzt sind wir hier unten im Sand. War früher mal viel mehr. Haben sie alles weggebaggert und ja, Nachwuchs vielleicht auch. Ja, was wollte ich noch mal sagen? Ja, man hat es vorhin nicht gehört bei dem Video, beim Fahren. Also, ja. Ist solide, fährt sich einwandfrei, kann ich nur empfehlen. Also wirklich, gibt's, ich weiß gar nicht, ob es noch gibt, ob die es noch herstellen, 150er. Aber seit 26 habe ich keine jetzt gesehen, bis jetzt. Aber ja, fährt sich super. Und ja, jetzt halte ich endlich mal die Klappe und fahre mal ein paar Videos und genießt euch. Ja, schönes Wetter, blauer Himmel und gut. Jetzt fahre ich und jetzt halte ich endlich mal die Klappe.
Baum weg. Ja, schöne Aussicht hier oben. Ja, so. Kann ich mal hinstellen. Ich sitze gerade, hier im Himmel. So sah der Sand vorher, also so sieht er jetzt aus. Vielleicht finde ich noch ein Foto, wo mal anders aussah, letztes Jahr zum Beispiel. Ja, den Hang da hinten sind wir gerade hochgefahren. Den sind wir vorhin runtergefahren. Ja, es ist eine schöne Runde. Also wirklich richtig schön. Man kann Spaß haben, trainieren, kannst Motocross, also Schnelligkeit, technisches Fahren. Ja, kannst alles hier lernen. Ja, schöne Runde. Werde ich jetzt noch mal öfters fahren und nehme euch dabei auch mit. Ich wiederhole mich mal wieder. Lasst ein Abo und ein Like da. Und mehr sowas zu sehen, wie ich fahre und nicht wie andere fahren. Wir haben gestern Rodeo oder so. Ja. Ja, schöne Runde. Fahren wir weiter. Hä? Machen wir so. Gut. Oh, anstrengend und warm.
sagen wir mal ganz kurz Bike wechselt. Und ja, los geht's. Ja, so abgewürgt, egal. Ja, 300er KTM 2017 Baujahr. So, ja, machen wir kurz Motorräder gewechselt. Und ja, ob ich schon mit dem Hang auch mal mit dem zweiten Gang fahren kann. Ja, also wir sind uns da wieder bei dem Hang, wo ich vor ein bisschen gestruggelt habe. Ja, muss ich mir jetzt ein bisschen einfahren. Hat schon mal ein bisschen gefahren, gesehen. Und ja, aber fand ich bis jetzt super. Außer dass ich gerade abgewürgt habe, aber egal. Ja, man muss ein bisschen reinkommen. Fährt sich ein bisschen anders als meine. Hat auch mehr Dampf unterm Kessel, aber egal. Wir sehen uns gleich wieder an dem Hang, wo ich vorhin gestruggelt habe. Jo, bis gleich. Unser Top. Kannst du nichts gegen sagen. Da die Butter da hoch. Da muss ich mit meiner 150er schon noch ein bisschen arbeiten. Aber ja, da fährt sie. Da hinten fährt sie. Wenn man sie sieht. Ja. Aber man hört, glaube ich, ein bisschen. Ja, ich fahre jetzt noch mal ein paar Runden mit der. Macht Spaß. Aber ich bleibe trotzdem meiner 150er treu. Ja. Ja, noch ein bisschen viel Spaß jetzt bei dem anderen Motorradfahren. Ich hoffe, ich lege mich nicht hin, weil ist nicht meine. Und ja, viel Spaß!
So, das war's heute mit dem Video. Falls ihr es noch nicht getan habt, lasst ein Like und ein Abo da. Und ciao. So, wir sind wieder bei meinem Lieblingsplatz angekommen. Weil hier ist eine wunderschöne Aussicht über das ganze Gelände. Und ja, das war's heute mit Fahren. Mein Feedback: beide Motorräder fahren sich einwandfrei. Auch wenn das schon ein bisschen älter ist. Ja, sag ich jetzt mal, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Angucken dieses Videos. Und ja, liked und abonniert das Video. Würde mich echt freuen und da unterstützt ihr auch mich. Ja, dann tschüss.